Scheiße, wenn ich die Waffe jetzt nicht ziehe. Oh mein Gott, sind hier viele. Oh mein Gott, ich hab so einen Fehler betrunken. Oh mein Gott, nein! Nein! Gib sie her, bitte! Gib sie bitte her! Nein! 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 Bitte, bitte was! Ich muss hier wegrennen. Ist da drin irgendwas? Ah! Ich hab mich nicht mehr gesehen, Digga. Der hält mich mal weg, Digga. Woher muss ich los? Ich mach jetzt halt einfach eine neue Waffe-Challenge. Und das ist ja mega brutal, weil die ein bisschen unwahrscheinlich ist. Muss ich halt Glück haben. Das ist die Finde. Aus dem Nichts, bitte. Gib sie mir doch einfach. Ich kann kein Fortnite spielen, wenn ich die Waffe nicht kriege. Ach, nicht schon wieder. Ich bin so tot, wenn ich kein... Lass mich in Ruhe. Lass mich in Ruhe. Neue Waffe, bitte. Ist das die neue Waffe? Nein! Nein! Shit, Leute. Oh shit, Digga. Was, das kann ich jetzt machen, Digga. Ich hab wieder die neue Waffe nicht gezogen. Oh, da muss los. Ich muss die neue Waffe ziehen, bitte. Macht euch jetzt eine Challenge darüber und bitte zieh ich sie mal. Oh mein Gott, ist das gerade schwierig. Wie lang... Ihr wisst nicht, wie lange ich hier rumlaufe, um hier schon diese scheiß neue Waffe zu kriegen. Weil ich ja halt die Challenge dazu mache, darf ich ja halt keine anderen Waffen mitnehmen. Oh mein Gott, ist das sie? Bitte, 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 ein Jump-Pet. Okay, da muss ich mit meinen Bugatti spielen. Bugatti, wir müssen jetzt zusammen kämpfen gegen den Spieler. Mit ihrer, mit ihrer, mit ihrer Scheiße. Bitte, ich darf nichts gelooten, bitte. Hoch nach alles. Ist ja mega schwer. Ähm. Nichts, Leute, scheiße. Boah, die neue Waffe. Oh nein, nix. Ach, du heil. Nix. Ach, du heilige scheiße. Digga, wie wüsste ich, wie lange ich hier schon rumlaufe. Nein! Ist da noch einer! Oh mein Gott. Ich muss das Glück haben, diese Waffe zu ziehen. Das ist meine letzte Hoffnung. Dieser Loot-Shop hier. Das ist meine letzte Hoffnung. Dass ich diese neue Waffe ziehe, meine letzte Hoffnung. Sag ja, dass du die neue Waffe beinhaltest. Bitte. Bitte. Oh nein! Oh shit, bro. God damn it. Oh shit, du heilige. Bittu! Come on! Die Waffe ist doch nicht so unwahrscheinlich, die neue. Ja, Auto, komm her. Wir müssen jetzt Leute überfahren. Los geht's. Oh mein Gott, Digger, Leute. Was soll ich machen? Vielleicht muss ich doch irgendwo diese neue Waffe finden. Das ist ja ein Todesschwerwort. Die brauche ich. Nope. That is a wrong number. Okay, das war ganz am Ende. Sehr wahrscheinlich sind hier keine Spieler, Digger. Oh mein Gott. Diese neue Waffe ist ja zu schwierig zu finden. Nein! Ein Busch. Ein Busch. Ein widerlicher Busch. Ein Busch. Ich brauche doch verdammt nochmal diese neue Waffe, um zu gewinnen, weil ich diese Challenge habe. Pump, Digger, Bruder, muss los. Bruder, lässt ihr mich bitte alle in Ruhe. Das ist alles unsichtbar, Digger. Hier ist ein Biggie gewesen, okay. Was war hier? Hier ist nix, hier ist nix. Minis wurde aufgesammelt. Was denn hier? Hier ist etwas. Blaue Pump. Ach du meine Güte. Ich zieh sie ja gar nicht. Hoffnung, bitte. Ich würde doch nicht mal lang leben. Die ganze hübschen Spieler, lol. Oh mein Gott. Der muss los. Ich finde ich ja gar nicht. Wie lange suche ich hier noch nach dieser scheiß neuen Waffe, Leute? Ihr wisst nicht, wie lange ich noch suche. Oh mein Gott, Digger. Das heißt, ich muss Leute halt mit Autoüberfahren und Glück haben, dass die Leute diese neue Waffe haben. Ich habe keine Hoffnung zu gewinnen, Digger. Das ist nötig. Kann ich den noch da hinten kriegen? Ganz schnell hinrennen. Ganz, ganz schnell. Nein! Noch einer! Scheiße! Ach du heilige Scheiße! Ich kann das nicht. Ich kann das nicht. Danke. Ah, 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 alas! Ah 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 ah! Ahhhhhhh, Bro! Bro! I trolled you! Oh Gott, aus dem Spieler! Ich brauch' diese scheiß neue Waffe nur! Bitte! Okay! Ich würd' nicht mal lang überleben, ich muss halt Buschcampen machen! Oh! Oh mein Gott! Damn it! Digga, ich werd grad so verneuten! Ich hab halt nur Angst, weil ich diese neue Waffe brauch! Oh mein Gott, aus dem Spiel! Psss! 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 Pst Da kommt einer! Versteckt man! Nein! Oh mein Gott! Neue Waffe! Jetzt hab ich meinen Busch weg! Oh mein Gott, ich bin so tot! Oh mein Gott! Du musst los! Ich überlebe nur mit Axt die ganze Zeit! Oh mein Gott! Du grüne Eile! Neue Waffe! Neue Waffe! Bitte! Bitte! Neue Waffe! Ich brauch sie! Dringend! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Wie kann ich das noch überleben eigentlich? Ich hab... Ich hab bis jetzt die neue Waffe nicht gezogen! Ich kann's... Oh mein Gott, bitte! Bitte! Bitte liegt hier irgendwo die neue Waffe nahm! Die liegt hier nicht! Ich bin so tot, Digga! Ich bin doch so tot! Ich bin doch so arm und tot, Digga gleich! Ich bin so arm, aber ich werde gleich so sterben! Bei dieser scheiß neuen Waffe-Challenge, wo ich halt einfach gar kein... die Waffe gar nicht finde! Ich kann nix machen! Ich kann einfach nix machen! Ich kann einfach nix machen! Ich darf mir ja nicht mal in Garnfalls einmischen, weil ich halt... keine... keine Waffe habe! Bruder muss los einfach! Stummgewehr! Shit! Einfach nur noch Shit! Einfach nur noch Shit! Wenn mich Leute umbringen und meinen Loot angucken, da denken sie sich! Ruhe! Taschenriss! Ich kann wenigstens doch flüchten damit immer wieder! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Pump! Why you killing me?! Kommt mal rein, bitte! Minis! Come on! Em! Geh Leute! Was passiert hier? Ich will neue Waffe-Challenge machen! Was passiert? Ich find sie gar nicht! Und lande noch in den Top 4 rein! 3 sogar! Ich bin Top 3! Wo ich keine Waffe habe! Bruder muss los das in die letzten 2! Fuck! Hab ich Trap 9! Ach du Heilige! Ach du Heilige! Truhe! Glücki! Truhe! Jaaaa! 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 Endlich! Bruder, muss los war das Mann! Bis ich diese Waffe gefunden habe, waren Stunden vergangen! Ich hab sie noch gefunden! Alter! Alter! Das war knapp! Alter! Das war knapp! Digga! Ich wär fast tot! Weil ich bin erst bei den Top 3! Ich wär das tot, Digga! Scheiße! Leute! Oh mein Gott! Was schießt ihr mich alle an? Ich bin schon mal pool Montreal! B DES suren? Nein! Ich habe nur diese eine neue Waffe, aber ich habe nur die in Blau, Digga. Warte, da war eine unsichtbare Pump, okay? Oh, Scheiße. Ach, du heiliges Scheiß. Fahre mal. Da müssen wir auch ganz schnell Metzer fahren, Digga. Ich bin in den Top 3, wenigstens. Ich bin in den Top 3. Ich bin in den Top 3 gekommen. Also alles okay. Aber nicht so gut. Ich habe so viele Biggies, Minis und sowas. Mein Gott. Bei mir müssen alle hin. Oh, da muss es los. Ich habe so ein Glück, Leute. Ich habe so ein Glück. Ich habe so ein Glück. Die müssen alle zu mir, Leute. Oh mein Gott, Moralna. Der letzte Spieler, Leute. Und dann geht's los. los. Das war's für heute. Das war's für heute. Schau! Oh mein Gott! Schöne Stimmung! Schöne Stimmung!